Das da hier sieh a Kanal von Schweizer TikToker Carmen, Salome und Rael. Er hat mir geschrieben, ich soll unbedingt auf das reagieren. Ich habe keine Ahnung, wieso. 1400 Abonnenten und ein einziges Video, glaub's. 6000 Views. What the fuck? TikTok läuft bei denen wahrscheinlich. Okay, eins, zwei, drei und nachher zählt auf ist innerlich zwei. Okay. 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 Einfach nur zwei. Eins, Eins, zwei. zwei. Aha, okay. Willkommen zu unserem ersten Video. Und das ist. Hey zusammen! Herzlich willkommen zu unserem ersten Video und ja, wir stellen uns sonst gerade schnell Hey zusammen! vor. Ich bin Carmen. Ich bin Rahel. Und ich bin Salome. Und in diesem Video tun wir die meistgefragten Fragen mal beantworten. Und da haben wir das Ganze mit einem Blöckchen, ganz altmodisch draufgeschrieben. Also jetzt zu der ersten Frage. Und zwar die erste Frage ist, sind ihr Drilling und wie alt sind ihr? Also, nein, wir sind kein Drilling. Ja. Und ja, sag doch du mal, wie alt du Aber das sehen wir doch, dass die keine Drillinge sind. Das hätte er doch auch gesehen, dass sie keine Drillinge, hä? Ja, also ich bin 17. Und ich bin 14. Ich bin auch 14 und das ist ein Mitzwilling. Ah, die sind Zwillinge? Ja, moin, das sehe ich absolut nicht. Aber wisst ihr was? Ich bin auch 14. Aha. Also die nächste Frage ist gerade noch, ob wir noch mehr Geschwister haben. Und ja, wir haben noch zwei ältere Brüder. Dann kommen wir zu der dritten Frage und zwar, ja, was macht ihr eigentlich beruflich? Sind ihr noch in der Schule oder macht ihr eine Lehre? Zuerst mal zu mir, ich mache das KV und ich komme nach dem Sommer ins dritte Lehrjahr. Nein, das müssen wir noch neu machen. Kommen nach der Sommerferien in die dritte Oberstufe. Genau. Und, Also Sekundarschule. Genau. Und nachher haben wir. Also, Und wie ihr vorhin schon gehört habt, wir sind Zwillinge. Und wir sind logischerweise in der gleichen Stufe. Und ja, wir kommen nach der Sommerferien in die dritte Oberstufe. Genau. Ja. Haben wir einen Freund? Und das kann Die werde ich nicht beantworten. Okay. Ja, wir sind alle Single Peace. Deswegen. Also, die fünfte Frage ist, haben ihr Haustiere? Und ja, wir haben Haustiere, wir haben zwei Katzen und die eine Katze heisst Jaco und die andere Sia. Genau. Und Surprise, wir kommen eine dritte Babykatze über. Und wenn ihr das wollt, mitbekommen, wie alles ist, wenn es ankommt und so, dann machen wir höchstens fürs nächste Video einen Vlog, wenn das Kätzchen kommt. Und dann schaut unbedingt dann fürs nächste Video. Dann auch eine sehr oft gestellte Also bis jetzt, das ist ja eines der ersten Video. Also bis jetzt ist es ein bisschen lost, das Video, ganz ehrlich. Ich weiß nicht, was ich soll sagen zu dem Video. Oh man. Die Frage ist, was sind eigentlich unsere Lieblingsläden? Und wir haben eigentlich vor allem einen. Was sind unsere Lieblingsläden? Was ist das für eine Frage? Was sind meine Lieblingsläden? Oh shit, mein Lieblingsladen. Mein Lieblingsladen, ganz klare Situation. Pff, Migros. Hauptladen Ja, sozusagen. das ist der Subdude. Ja. Was? Subdude? Was? Lieblingsladen, hä? Das ist der Subdude. Ja. Nein! Ja, also. Brandy. Ja, Ja. ja. Brandy gehen wir auch mit. Aber dort ist halt so blöd, es ist nur so Menschen und so gross. Ja. Was? Subdude? Was labern die? Ich komme nicht, ich komme dir raus, was sie sagen. Was ist in einem Lieblingsladen? Chat? Hä? Es ist darum, ist so Subdude eher noch so ein bisschen für uns Sache, weil es nicht so mega alles bauchfrei ist und ja, aber wir gehen in beide mega gerne. Was? Ich meinte, das ist bauchfrei. Hä? Lieblingsladen. Habe ich das richtig verstanden? Lieblingsladen und wieso wollen wir. Was ist das für ein Laden? Ist das ein Club? Aber mit 14 gehen wir nicht in den Club. Chat, kann mir jemand helfen? Ja, genau. Dann sagen wir mal, was unsere Hobbys sind. Hobby oder hobbylos, wer weiß. Also, Das sehen wir nur mit 14, wenn man hobbylos ist. Wer sieht hobbylos? Aber ja, in meinen Hobbys, ich antworte da, mein Hobby ist Tennis spielen und YouTube-Videos machen, auf meinem Hauptkanal, Zweitkanal und ich tue ab und zu sehr, sehr gerne auch noch streamen, jeden Montag 19:30 Uhr auf Twitch. Ich sag mal, Also mein Hobby ist Reiten, ganz sicher. Und ich tue auch mega gerne turnen. Vielleicht habt ihr schon gesehen auf meinen TikTok. Aber ja, eben. Eigentlich so hauptsächlich Reiten und Turnen und vielleicht auch noch Skifahren ab und zu. Genau, und bei mir ist genau das gleiche Reiten. Turnen nicht so, bin nicht so dehnbar. Aber Ich bin nicht so dehnbar. Was denn da los? Ich tue sehr gerne reiten, das ist so meine Leidenschaft. Und was ich auch noch sehr gerne Ah, mache, reiten. ist Chat? Aber nicht so lange, weil irgendwann mag ich nicht mehr. Einfach so lange ich mag. Und was ich aber wirklich gerne noch würde machen, ist Snowboarden. Also Skifahren macht man auch zu der Klia und jetzt Immer nicht so lang. Nur so lang, wie ich mag, man ich reiten. Wir machen weiter. würde ich gerne etwas Neues ausprobieren. Und das ist Snowboarden. Also für alle, die Snowboarden und Skifahren, die sind auch cool. Und Reiten auch natürlich. Meine Hobbys sind seit sehr klein an Skifahren. Das ist einfach so etwas, was ich liebe. Dann auch Fußball spielen. Ich spiele Fußball. Und ich tue auch sehr gerne reiten. Fußball, sehr, sehr nices Hobby, auch für Frauen auf jeden Fall. Die sind auch so Pferdemädchen. Sie kann es halt einfach nicht so. Aber es gibt immer so die Pferdegirls. Es hat in jeder Schule gibt so eine kleine Equipe von Girls, das sind einfach die Pferdegirls. Kann man immer so sagen, die Rittergirls. Ja, keine Ahnung, es gibt sie auf jeder Schule. Und das sind sie drei. Zukunftspläne. Also meine Zukunftspläne sind sicher mal eine Lehrstelle finden, die ich gerne mache. Und ja, eigentlich nachher weiß ich noch nicht so, sicher mal irgendwie eine Ausbildung machen. Und was ich sehr cool fände, ist halt so, sobald ich irgendwie ein bisschen Geld habe, für mich gespart, würde ich mega gerne reisen gehen und halt auch kann vielleicht so auf einer Ranch arbeiten gehen. Im anderen Land. Also für mich ist es genau das Gleiche, auch eine coole Lehrstelle zu finden. Und nach der Lehrstelle würde ich gerne, ich weiß noch nicht, ob ich dann mich weiterbilden will oder so, oder studieren oder was weiß ich. Aha, studieren? Das mache ich nämlich. Ich bin 14. Also ich bin jetzt wirklich, ohne Witz, ich bin 14 und bin ein bisschen speziell begabt gewesen in der Primarschule dann zumal. Und sozusagen fünf Klassen können überspringen und bin somit eigentlich jetzt schon in der Uni. Ich bin jetzt schon in der Uni Freiburg Medienkommunikation und BWL am Studieren und meine Ziele sind einfach eigentlich das Jahr noch den Dings zu bekommen. Den Bachelor, genau. Und sie studiert wahrscheinlich Rösser, ja. Aber ich glaube, lieber würde ich zuerst auch mal Pause haben und nachher ein bisschen Ferien machen. Und wenn dann ich mal genug Geld habe, irgendwann würde ich mal ausziehen. Das ist so mein Ziel. Also ich komme jetzt ins dritte Lehrjahr und ich weiß noch nicht so genau, was ich nach der Lehre will machen. Also natürlich auch eigentlich dann ziemlich gleich mal reisen, wenn das Corona zulässt. Vielleicht gehe ich auch studieren, aber sicher nicht gerade nach der Lehre, weil ich habe keine Lust auf Schule. Darum, ja, es ist noch offen, ich weiß es nicht. Ja, es ist halt ziemlich bei uns Wohl eher speziell beschränkt, Sayan. Ich alles mit dir. Also, aber was bei mir sicher ist, ich werde mal für mehrere Monate auf Scotland gehen, weil ich will unbedingt auf Scotland und dann tue ich dort nämlich ein Pferd mieten und gehe auf Scotland. Und wir zwei werden es dann besuchen natürlich. Ja, jetzt haben wir eigentlich Hä? alle meistgefragten Fragen beantwortet. Aber jetzt haben wir noch eine Frage an euch und das wäre ein YouTube-Name. Ihr könnt mal alle Ideen, die ihr habt, ist egal was, da in die Kommentare unten schreiben. Das würde uns sehr freuen. Genau, wo vielleicht auch ein bisschen zu uns drei passt. Das heisst, vielleicht so etwas mit das Dritten, weil es halt auch drei Account ist. Mit das Dritte oder mit Ritten? Man weiß es nicht so genau. Ich möchte ja gerne auf Scotland. Genau. Ja, genau. Das wäre sehr lieb. Wenn ihr Accounts Dritte auf Insta, das haben wir nicht und es wird wahrscheinlich auch keine geben. Aber wir tun einfach mal unsere Insta-Namen in die Bio verlinken. Wenn ihr Unsere mehr von uns TikTok. wollt haben. Genau, und TikTok auch. bei TikTok ist es vielleicht eventuell so, dass wir vielleicht mal einen Dreier-Account machen. Wir wissen es noch nicht. Ja, vielleicht eventuell mal irgendwann in 100'000 Jahren, aber ja, wir wissen es noch nicht. Also, und das ist jetzt So viel versteckte Anspielungen in dem Video. Aber wir sagen nichts dazu, wir bleiben drin. schon gewesen mit unserem Video. Und wir hoffen, es euch hat es gefallen. Und Also es ist ein bisschen spannend gewesen. Vielleicht. Eventuell. Wahrscheinlich kommt bald mal ein neues vom Kätzli. Genau, also Wir sind hoffen, gespannt. ja, wir hoffen, dass wir jede Woche eins machen. Ja, also unser Ziel ist so vielleicht so einmal in der Woche eins rauszustellen, wenn es gerade geht. Also dann, bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen! Bis! Ja, ne, was soll ich sagen zu dem Video? Ich sage nicht so viel dazu, weil ich finde es cool, dass es so neue Gesichter gibt in der Schweizer YouTube-Szene, wo anscheinend schon eine riesige Zuschauerschaft mitbringen. 1500 Abonnenten mit dem ersten Video, 6000 Aufrufe nach dem ersten Video. Freut mich sehr, dass sie auch mehr neue Leute in die Schweizer YouTube-Szene bringen. Sehr, sehr cool. Und also das freut mich. Macht auf jeden Fall weiter. Macht weiter mit Videos. Das ist cool. Aber eine Namensidee habe ich absolut keine. Habe ich auch, ja, moin, habe ich keine. Aber checkt sie auf jeden Fall aus, falls es euch interessiert. One.